Okay. Sehr gut. Okay, passt, die hammer hier. Wie schaut's denn jetzt mit deinem Gewicht aus, Junge? 8 Kilo, gut. Okay, zurück in Richtung Milton. BZW, an dieser einen Lichtung möchte ich abbiegen. Ich glaube, die war hier links rauf, genau. Bisschen e Zeit hammer noch. Ansonsten bewaffnen wir uns mit der Leuchtfackel und spazieren mit ihr durch die Prärie. Was? Ja, okay, gut. Das kannst du ja fast als Prärie bezeichnen, den Scheiß hier. Was ist hier? Ja, das ist schon so eine blöde Gewohnheit mittlerweile, die Steine aufheben. Obwohl ich hier keinen einzigen benötige. Was ist denn da? Oh je. Was erwartet mich hier? Und vor allem die Musik ist sehr vertrauenserweckend. Kohle. Warte ein bissel, ich mach mal Licht, damit du auch was siehst. Wir haben ja noch zwei. Oh. Ich bin mit den anderen aufgebrochen, aber der Sturm wurde so schlimm, dass ich nicht schnell genug hinterherkam. Einige sind umgekehrt, um das Ende des Sturms in der alten Kirche abzuwarten. Ich bin weitergelaufen, aber anscheinend irgendwo falsch abgebogen. Am Morgen gehe ich zurück und schaue, ob ich ihre Spuren finden kann. Der Brief ist unterzeichnet mit Alice. Na bitte, Alice im Wunderland. I'll be hungry later. Ja, ich weiß, du bist immer hungrig. Du kleiner pauschaler Hitzkopf. Gleich stur wie deine Frau. Ex oder weiß ich nicht. Keine Ahnung. Ihr zwei habt ja nur ein Glück, dass ich euch irgendwie mag. Als Charaktere. What have we here? Iss den mal. Scheißegal. Bin mal gespannt, wo wir hier rauskommen. hier. Hier geht's lang oder hier? Wir probieren mal diesen Absteig hier. Ich weiß es nicht, wo wir jetzt sind. Keine Ahnung. Ja, wir sollten hier rüber oder hier runter. Ich lauf mal ein kleines Stück. Irgendwo bin ich falsch abgebogen. Ah. Hier aus der Höhle raus, genau. Da waren wir, da sind wir grad raus, ja. Ernsthaft, Willi? Jetzt werde ich zu wagemutig wahrscheinlich. Ah, hier sind wir. Ja. Hier sind wir, das sollte ich mir merken. Die Fahrtblächter nehmen wir mit. Und ja, Hase, du schau, es ist zwar scheiße, euch zu jagen so, aber du siehst trotzdem noch immer lecker aus. Ja, du kannst es ja wie deine Frau machen. Die brunzt sich auch selber in den Mund, wenn sie Durst hat. Naja. Kenny, du bist ein Schwein. Warte ein bisschen, wir machen es jetzt trotzdem so. 47 Minuten. Was war hier? Ich hab so das dumpfe Gefühl, das ist eine dumme Idee. Was ist hier? Nicht viel. Ist es hier wärmer als draußen? Wo sind wir hier eigentlich? Hier. Wir werden jetzt aber trotzdem hier in diese Richtung gehen und dann hier runter in Richtung Tankstelle und werden dort übernachten. Muss ich nur schauen, ist die Tankstelle? Nein, hier ist die Tankstelle nicht. Da müssen wir hier weiter runter. Und dann müssten wir dort hinten bei diesem, ich nenn's mal jetzt da, bei dieser etwas weit gedehnten Fläche rauskommen vor der Tankstelle. Und dann müssen wir uns aber in der nächsten Aufnahme, müssen wir uns auf die Suche machen nach den zig Schlüsseln und dem Code für den Banktresor. Ich weiß nicht, wo das rumgammelt. Und unbedingt mir jetzt im Internet Hinweise suchen will ich nicht. Ich will's ja selbst schaffen. Musst du so schreien, mein Sohn? Diese Richtung. The sun's setting. It's gonna get a lot colder soon. Nein, wirklich? Ja, wir sind bald da. Egal, wir schnappen uns eine Fackel. Nein, wo sind die? Hier. Oh, hammer noch mal eine. Hier muss irgendwo was sein. Ach so, er kann ja nicht springen, auch nicht. Ist das hier irgendwo? Oder ist dieser Vorrat da oben am Berg irgendwo? So scheint es mir. Hier geht's zum Funkturm. Oh. Too much stuff to carry. Hab ich schon gemerkt. Hab ich schon bemerkt, mein Gutester. There you are. Sehr gut. Wie warm ist es hier? Weißt du was, wir verstecken uns hier. Ich muss es probieren. Wird ja. Geil. Dann haben wir einen Schlafsack dabei. Ah, es ist herrlich. Du sollst sie nicht wegwerfen, du Trottel. Warte mal. So. Ah, es ist herrlich. Iss das mal. So. Das Zedernholz hält wie lange? Okay, über eine Stunde. Ich hau noch mal eine Kohle dazu. Boah. Auch gut, ja. 80 Grad. Also wenn ihm hier kalt wird, dann hauen wir ihm eine runter. Wieso habe ich so viele Dosen dabei eigentlich? Ach so. Hey. Okay. Ihr habt mich überredet, ja. Da bist du irgendwie, weißt, ich hab da ja so eine, ach so, der hat ja auch nicht mehr viel guten Zustand. Hier ist eine Höhle, dann gehen wir morgen am nächsten Tag hier runter. Hierher. Und dann werden wir uns nochmal diese Gegend hier anschauen. Alles weiß ich natürlich auch nicht mehr. Graue Mama. 4 Stunden. Ja, ich könnte das eigentlich. Nein, ich lege ihn jetzt noch nicht hin. Ich möchte was schauen. Weißt du, was das Komische ist? Ich hab zwar ganz auf die Leiwande eine Birkenrinde dabei, aber irgendwie. Ach so, wahrscheinlich kann ich den Birkenrindentee erst bei der Werkbank machen, oder? Ich weiß es nicht mehr. Okay, weißt was? Wir legen es in. Ja. Wie schaut's denn jetzt mit deinem Gewicht aus, alter Mann, mit dem jungen Gesicht? Scheiße. Ja, die Ausrüstung geht auch bald den Bach runter, weißt was? Die Steine lassen wir hier. Wo waren denn die jetzt? Brauchen wir zwei Fackeln? Nö. Sparen wir etwas Gewicht. Okay, Willi. Das hebst mal auf. Jetzt legst dich mal ein paar Stunden hin. Machen wir mal 10 Stunden. Kann ja nicht so eine Tragik sein, dass wir jetzt da gemütlich hinunterspazieren können in Richtung Tankstelle. Perfekt. Aufheben. I'd better find some water. Okay. Okay. Da wir ja noch keine Waffe haben, kurzen Augenblick. 33, 35. Aktionen. 76, 67, Entschuldigung. Perfekt. Der ist gut. Aktionen. Also ich hab den Wetzstein nicht dabei. Egal. Wir spazieren jetzt runter, schnurstracks in Richtung Tankstelle. Und dann werden wir uns noch mal umschauen, ob wir was brauchen. Wir müssen ja noch einiges mitnehmen zur Mama, zur Grauen Mutter und ja. Wart a bissel. Es muss ja da einen Weg runter geben. Aber anscheinend nicht. Leer. Wo könnten diese verfickten Schlüssel überall herumliegen? Okay, gut, dann sind wir jetzt halt bei der Grauen Mutter gleich direkt. Auch kein Problem. Willi, du alter Doofkopf, musst du so schreien? Irgendwas habe ich übersehen, aber ich weiß nicht was. So, da ist nix. Oder da ist nichts. Ich bemühe mich eh, aber ab und zu rutsche ich halt hinein in den Dialekt. Entschuldigung. So. Mein Gott. Sag einmal, wo hab denn ich die Brecheisen? Natürlich eine sehr gute Frage, gell? Also hab ich schon reingeschaut. Sorry, dass ich jetzt etwas ruhiger bin. Aber ich habe ein bisschen noch immer Respekt vor den Wölfen. Aber ich glaub, das sollte ich mir schleunigst ablegen. Und den Kampf einfach hinnehmen, wenn er kommt. Ja, das ist leer. So. Das hatte ich komplett vergessen. Hier haben wir schon alles durchgeschaut. Ja. Ich weiß ja auch gar nicht, wie viel Gewicht der Junge jetzt gerade mit sich trägt. Naja, viel können wir nicht tragen. Weißt was? Ich hab da eine Idee. Wie mach ich das am blödesten? Machen mer's so. Wir brauchen keine 32. Ablegen. Wir brauchen keine 33 Schlafsäcke. So, die zwei reichen. So, was können wir ihm noch ablegen? Diesen hier. Diesen hier. Perfekt. Schauen wir noch mal. Das möchte ich alles mitnehmen. Weiß ich. Weißt was? Nee, die nehmen wir mit. Das nehmen wir alles mit. Das iss mal. Ja, ich nehme ihn jetzt einfach als Müllverwertungsanlage. So, trink das. Mit ein bisschen Gewicht ab. Du bist satt, okay. Das freut mich natürlich, wenn du satt bist, mein Söhnchen. Genau. Kapuzenpulli brauchen wir derweil eigentlich nicht. Weg damit. Wir kommen jetzt momentan so eigentlich ganz gut durch. Brauchen wir nicht. Kilo. Ja, ein bissel was kannst du schon noch tragen. So ist es ja nicht, mein Gutester. So. Wir kommen später noch mal hierher. I'm not sure I can carry much more. Sollst du ja auch nicht. Du sollst ja nicht die ganze Hütte tragen. Wo finde ich die?